Liebe Freunde der Natur, Faszination, Libellen. Ende Oktober diesen Jahres konnte ich diese wunderschöne blau-grüne Mosaikjungfer beobachten und fotografieren. Dabei kam ich ganz nah an das Tier heran. Ein absolutes Wunder unserer schönen Natur. Lust auf spannende Abenteuer in der Natur? Dann schaut gerne auf meinem YouTube-Kanal Weigels wilde Welt vorbei. Ich freue mich auf euch.